Spawn. Un mit der Wunderwaffen erledige ich jeden Bösewicht. Ah, da rennt einer. Ah, da ist er. Oh. Arsch. Ich hab daneben geschossen. Blitzhändel. Blitzhändel. Scheiße. Ich krieg a wahnsinnige Depression. Das Leben hat keinen Sinn mehr. Für was bin ich auf der ganzen Welt? Ich pack's nimmer. Ah. Was absurd. Ah. Zu viel Wasser in die Ohren. Jetzt bin ich ganz tot.